Psalm 136. Dankt Jahwe, denn er ist freundlich, seine Güte hört nie auf. Dankt dem Gott aller Götter, seine Güte hört nie auf. Dankt dem Herrn aller Herren, seine Güte hört nie auf. Er allein tut große Wunder, seine Güte hört nie auf. Er hat die Himmel mit Weisheit gemacht, seine Güte hört nie auf. Die Erde über die Wasser gebreitet, seine Güte hört nie auf. Er hat die großen Lichter gemacht, seine Güte hört nie auf. Die Sonne zu regieren den Tag, seine Güte hört nie auf. Den Mond und die Sterne zur Nacht, seine Güte hört nie auf. Er schlug die Erstgeburt der Ägypter, seine Güte hört nie auf, und führte Israel heraus, seine Güte hört nie auf. Mit siegreich gewaltiger Macht, seine Güte hört nie auf. Er hat das Schilfmeer zerteilt, seine Güte hört nie auf, und Israel mitten hindurchgeführt, seine Güte hört nie auf. Er trieb ins Schilfmeer Pharaos Heer, seine Güte hört nie auf, und führte sein Volk durch die Wüste, seine Güte hört nie auf. Er ist es, der große Könige schlug, seine Güte hört nie auf, und mächtige Herrscher besiegte, seine Güte hört nie auf. Den amoritischen König Sihon, seine Güte hört nie auf, und Og, den Herrscher von Baschan, seine Güte hört nie auf. Ihr Land wurde Israels Besitz, seine Güte hört nie auf. Sein Diener empfing es als Erbe, seine Güte hört nie auf. Er dachte an uns, als man uns unterdrückte, seine Güte hört nie auf. Er entriss uns unseren Bedrängern, seine Güte hört nie auf. Er gibt Nahrung jedem Geschöpf, seine Güte hört nie auf. Dankt dem Gott, der die Himmel regiert, seine Güte hört nie auf. Psalm 137. An den Strömen Babylons, da saßen wir und weinten, und wir dachten an Zion. An die Pappeln dort hängten wir unsere Zittern. Denn die uns verschleppt hatten, forderten Strophen von uns, unsere Peiniger verlangten Freudengesang. Ja, singt uns eins der Zionslieder! Wie könnten wir ein Jahwe-Lied singen auf dem Boden der Fremde? Wenn ich dich vergesse, Jerusalem, dann versage meine Hand ihren Dienst. Die Zunge bleibe mir am Gaumen kleben, wenn ich nicht mehr an dich denke, wenn ich Jerusalem nicht zu meiner höchsten Freude erhebe. Vergiss den Edomitern nicht, Jahwe, den Tag Jerusalems, als sie sagten, reiß es nieder bis auf den Grund. Du Tochter Babylon, Verwüsterin, glücklich, wer dir heimzahlt, was du uns angetan hast. Glücklich, wer deine Kinder packt und sie am Felsen zerschmettert. Psalm 138 von David.
von ganzem Herzen will ich dich preisen. Vor Göttern spiele ich dir mein Lied. Ich neige mich zu deinem Heiligtum hin. Ich preise deinen Namen für deine Güte und Treue. Denn du hast dein Wort erfüllt und deinen Namen groß über alles gemacht. Du hast mich erhört am Tag, als ich rief, hast die Kraft meines Lebens vermehrt. Alle Könige der Erde sollen dich, Jahwe, preisen, wenn sie die Worte aus deinem Mund hören. Sie sollen singen von den Wegen Jahwes, denn die Herrlichkeit Jahwes ist groß. Gewiss, Jahwe ist erhaben, aber den Niedrigen sieht er doch, und den Hochmütigen erkennt er von fern. Selbst wenn man mich schwer bedrängt, belebst du mich, du nimmst mich in Schutz vor der Wut meiner Feinde. Deine mächtige Hand wird mich retten. Jahwe vollbringt es für mich. Deine Liebe hat niemals ein Ende. Gib die Werke deiner Hände nicht auf. Psalm 139. Dem Chorleiter. Ein Psalmlied von David. Jahwe, du hast mich erforscht und erkannt. Ob ich sitze oder stehe, du weißt es. Du kennst meine Gedanken von fern. Ob ich ruhe oder gehe, du prüfst es. Mit all meinen Wegen bist du vertraut. Noch ehe das Wort auf meine Zunge kommt, hast du es schon gehört, Jahwe. Von allen Seiten umschließt du mich. Ich bin ganz in deiner Hand. Das ist zu wunderbar, dass ich es begreife, zu hoch, dass ich es verstehe. Wohin kann ich gehen, um dir zu entkommen? Wohin fliehen, dass du mich nicht siehst? Steige ich zum Himmel hinauf, so bist du da. Lege ich mich zu den Toten, da bist du auch. Nehme ich die Flügel des Morgenrots und lasse mich nieder am Ende des Meeres, auch dort wirst du mich führen und deine Hand wird mich fassen. Sage ich, die Finsternis soll nach mir schnappen, das Licht um mich werde Nacht. Auch Finsternis ist nicht finster vor dir. Die Nacht leuchtet bei dir wie der Tag, die Finsternis wie das Licht. Gewiss, du selbst hast mein Inneres gebildet, mich zusammengefügt im Leib meiner Mutter. Ich preise dich, dass ich auf erstaunliche Weise wunderbar geworden bin. Wunderbar sind deine Werke, das erkenne ich sehr wohl. Als ich im Verborgenen Gestalt annahm, kunstvoll gewirkt in den Tiefen der Erde, war ich nicht unsichtbar für dich. Du hast mich schon gesehen, als ich noch ein Embryo war. Und in dein Buch waren sie alle geschrieben, die Tage, die schon gebildet waren, noch ehe der erste begann. Wie kostbar, Gott, sind mir deine Gedanken! Wie unermeßlich ist ihre Fülle! Wollte ich sie zählen, so wären sie mehr als der Sand. Am Ende bin ich noch immer bei dir. Würdest du, Gott, doch den Gottlosen töten? Ja, ihr Blutmenschen, macht euch fort!
sie reden nur mit Hinterlist von dir. Deine Feinde mißbrauchen deinen Namen. Sollte ich nicht hassen, die dich hassen, Jahwe, und verabscheuen, die gegen dich aufstehen? Ich hasse sie mit äußerstem Hass, sie sind mir zu Feinden geworden. Erforsche mich, Gott, und erkenne mein Herz. Prüf mich und erkenne meine Gedanken. Sieh, ob ein gottloser Weg mich verführt und leite mich auf dem ewigen Weg. Psalm 140. Dem Chorleiter. Ein Psalmlied von David. Rette mich, Jahwe, vor bösen Menschen, behüte mich vor gewalttätigen Männern, die ständig Bosheiten ausbrüten, die täglich Streit anfangen. Sie haben scharfe Zungen wie Schlangen, ihre Worte sind wie Natterngift. Bewahre mich, Jahwe, vor den Händen der Bösen, behüte mich vor gewalttätigen Männern, die mich zu Fall bringen wollen. Die Hochmütigen haben mir Fallen gestellt, mir Schlingen und Netze gelegt, mir den Wegrand verfänglich gemacht. Ich sage zu Jahwe, du bist mein Gott. Hör mein Flehen, Jahwe, ich schreie zu dir. Jahwe, mein Herr, du Macht meines Heils. Am Tag der Waffen hast du meinen Kopf beschützt. Gib dem Gottlosen nicht, was er will. Jahwe, lass ihre Machenschaften nicht gelingen. Sie würden sonst noch überheblicher. Erheben sie die Häupter rings um mich, dann falle die Bosheit ihrer Lippen auf sie selbst zurück. Es regne glühende Kohlen auf sie. Ins Feuer stürze er sie, in tiefe Schluchten, dass sie sich nicht mehr erheben. Kein Platz für böse Zungen sei im Land. Unglück hetze die Gewalttäter bis zum Sturz. Ich weiß, dass Jahwe sich um die Sache des Gebeugten und das Recht der Armen kümmern wird. Gewiss, die Gerechten preisen deinen Namen und die Aufrichtigen wohnen vor dir. Kapitel 29 Vers 1 Ein Mann, der allen Ermahnungen trotzt, wird plötzlich rettungslos zerschmettert. Vers 2 Wenn die Gerechten zahlreich sind, freut sich das Volk. Wenn ein Frevler herrscht, seufzt ein Volk. Vers 3 Wer Weisheit liebt, erfreut seinen Vater. Wer sich mit Huren einlässt, bringt sein Vermögen durch. Vers 4 Ein König, der für Recht sorgt, gibt seinem Land Bestand. Wer nur Steuern erpresst, zerstört es. Vers 5 Wer seinem Mitmenschen schmeichelt, legt ein Netz vor seinen Füßen aus. Vers 6 Der Böse verfängt sich im Unrecht. Doch der Gerechte singt vor Freude. Vers 7 Der Gerechte weiß um die Sache der Armen.
Wer Gott missachtet, ist rücksichtslos. Vers 8. Dreiste Männer versetzen die Stadt in Erregung, Weise stillen den Zorn. Vers 9. Ist ein Weiser mit einem Narren vor Gericht, dann tobt dieser und lacht und gibt doch keine Ruhe. Vers 10. Blutmenschen hassen den Redlichen, doch die Aufrichtigen retten sein Leben. Vers 11. Ein Trottel lässt jeden Ärger heraus. Ein Weiser hält ihn zurück. Vers 12. Ein Herrscher, der auf Lügen hört, hat nur gottlose Diener. Vers 13. Der Arme und der Wucherer begegnen sich, beiden gab Jahwe das Augenlicht. Vers 14. Wenn ein König auch den Schwachen Recht verschafft, hat sein Thron für immer Bestand. Vers 15. Stock und Tadel machen Vernunft, doch ein sich selbst überlassenes Kind macht seiner Mutter Schande. Vers 16. Wenn die Gottlosen sich mehren, vermehrt sich das Unrecht. Doch wer Gott recht lebt, wird sehen, wie solche Leute untergehen. Vers 17. Erziehe deinen Sohn streng, dann wird er dir Ruhe bringen und dir beglückende Freude bereiten. Vers 18. Ohne Vision verwildert ein Volk, doch wohl ihm, wenn es das Gesetz bewahrt. Vers 19. Mit bloßen Worten erzieht man keinen Sklaven, denn er versteht sie schon, kehrt sich aber nicht daran. Vers 20. Siehst du einen sich überhasten, wenn er spricht? Für einen Dummen ist mehr Hoffnung als für ihn. Vers 21. Wer seinen Sklaven von Kind auf verwöhnt, wird am Ende von ihm ausgenutzt. Vers 22. Ein zorniger Mann erregt Streit. Ein Hitzkopf ist reich an Vergehen. Vers 23. Hochmut erniedrigt einen Menschen. Ehre erlangt, wer nicht hoch von sich denkt. Vers 24. Wer mit einem Dieb die Beute teilt, muss lebensmüde sein. Er hört den Fluch des Gerichts, zeigt aber nicht an, was er weiß. Vers 25. Menschenfurcht ist eine Falle. Doch wer Jahwe vertraut, ist geborgen. Vers 26. Viele suchen die Gunst eines Herrschers, doch nur Jahwe
verschafft ihnen Recht. Vers 27. Für den Gerechten ist der Falsche ein Greuel, für den Schuldigen der, der geradlinig lebt.